Moin Leute und herzlich willkommen zurück hier auf meinem Kanal. Danke, dass du da draußen wieder eingeschaltet hast. Und ja, heute geht's weiter mit der 5M-Reihe. Und zwar habe ich heute was ganz Spezielles für euch, wie ihr das Greenwood-Schild bearbeiten könnt. Ja, einfach in-game mit einem Command. Und so sieht das Ganze so dann aus. Wir können hier halt unseren Wunschtext einfach eingeben. Und hier unten können wir die Farbe einfach uns einstellen. Ja, wir wollen das Ganze jetzt irgendwie in grün haben. Beziehungsweise irgendwie so in pink oder so, ne? So, zack. Und einfach hier bestätigen. Und somit haben wir das Ganze auch schon hier drin, ne? Ja, so einfach geht das. Und ihr könnt das halt immer wieder halt ändern. Ja, so schnell könnt ihr euch das Greenwood-Schild halt anpassen in euren Farben. Und ich würde sagen, wir kommen auch direkt zur Installation. Link wie immer unten in der Videobeschreibung. Einfach runterladen, einmal auspacken. Und sollte dann noch hier minus Main oder Master hinterstehen, das müsst ihr einmal entfernen. Und hier kopieren wir uns den Ordnernamen einmal raus und gehen in die Server-TFG. Hier müsst ihr das Ganze jetzt nur noch starten, speichern und schließen. Und als nächstes gehen wir in den Resource-Ordner und ziehen einfach diesen Ordner in den Resource-Ordner. Jetzt müssen wir nur noch den Server neu starten und wir haben das Script erfolgreich installiert. Jetzt schauen wir uns doch mal die Config an. In der Config haben wir natürlich hier einmal so das Auto-Select. So, das heißt, er sucht automatisch euer Framework aus. Ihr könnt das Ganze aber auch auf ESX ändern oder auf QB-Core oder und. So, als nächstes haben wir hier den Command, so den können wir natürlich auch ändern, uns anpassen halt, wie wir wollen, können den aber auch Standard so lassen. Hier haben wir die Berechtigung, wer Zugriff auf diesen Command hat. Ja, das könnt ihr einmal über CSCode-ID machen oder einmal natürlich über die normalen ESX oder QB-Core Admin-Rechte. Als nächstes haben wir hier noch die Sprache, die wir hier umstellen können. Ja, ist nicht viel, könnt ihr machen, könnt ihr aber auch lassen, weil im Grunde können das eh nur dann Admins. Ja, hier haben wir noch einmal die Koordinaten von den ganzen Buchstaben. Die können wir natürlich auch anpassen oder auch noch weitere hinzufügen. Müssten wir aber dann per Map Codeworker dann noch eine Zeile, wo das Schild dann hin soll. Oder der Buchstabe hin soll, dann ja, kreieren. Gut. Mehr ist das auch nicht. Gut, Leute. Falls euch das Video soweit gefallen haben sollte, dann lasst doch wie immer einen Daumen nach oben da, kommentieren, abonnieren nicht vergessen. Und wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Haut rein und ciao, ciao. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no